schön, dass ihr wieder mit dabei seid bei einem meiner Videos rund ums Thema Lernen. Wieder was mathematisch-lastiges heute und zwar zum Thema Zahlen. Warum mache ich dieses Video? Was denke ich mir da im Vorfeld dabei? Zum einen gibt es Menschen, die einfach schon von Zahlen oder der Mathematik insgesamt fasziniert sind, wie sich da Dinge zusammenfügen. Und da ist es vielleicht interessant, doch wieder was zu hören, was Sie vielleicht so noch nie gehört haben. Und auf der anderen Seite gibt es sehr viele Kinder, mit denen ich natürlich arbeite, für die Mathematik was ganz weit weg ist, was ganz Abstraktes, mit dem sie eigentlich gar nichts zu tun haben wollen. Und da ist meine Idee, dass man sie über diese Themen vielleicht ein bisschen einfängt und sagt, oh, da gibt es aber ganz spannende Sachen, ganz interessante Sachen, besondere Zahlen in der Mathematik, in der Hoffnung, dass sie dann vielleicht zumindest einen geringfügigen Zugang finden und sagen, naja, so alles ist da auch nicht doof und vielleicht lasse ich mich ein bisschen mit mehr Neugierde auf das ganze Thema ein. In dem Sinne, besondere Zahlen. Es gibt ja eine Reihe unterschiedlicher besonderer Zahlen. Was fällt mir da ein? Mir fallen zum Beispiel mal ganz simpel die geraden Zahlen ein. Und dann eben das Pendant, die ungeraden. Was ist an den geraden Zahlen so interessant? Ja, man kann sie super halbieren. Man kann sich 6 Kekse untereinander besser aufteilen als vielleicht 17 Kekse. Wobei bei Keksen ist es ja noch nicht allzu schwer, die könnte man ja auch gut teilen in der Mitte. Aber ganz klar, ihr wisst, was ich meine. Gerade Zahlen das Besondere. Dann vielleicht von der umgekehrten Seite die ungeraden. Die sind wiederum so besonders, weil man mit denen das genau nicht tun kann. Dann gibt es natürlich die Primzahlen. Da habe ich auch schon das eine oder andere eigene Video dazu gemacht. Die sind mit Sicherheit besondere Zahlen. Aber heute geht es um vollkommene oder manchmal auch perfekte Zahlen, wie man sie nennt. Und ich weiß nicht, ob ihr von denen schon gehört habt. Die sind durchaus auch ganz interessant. Ich habe wieder ein paar Folien mitgebracht. Steigen wir in die erste gleich einmal ein. Was ist eine vollkommene perfekte Zahl? Die Summe aller ihrer positiven echten Teiler muss wieder die Zahl selbst ergeben. Simples Beispiel, wir haben die Zahl 6, die hat folgende echte Teiler, nämlich 1, 2 und 3. Was heißt das? Wir können 6 durch 1 dividieren, sodass 0 Rest bleibt. Wir können 6 durch 2 dividieren, kommt 3 raus. Wir können 6 durch 3 dividieren, kommt wieder 2 raus. Jetzt werdet ihr sicher sagen, na, da fehlt ja was, es fehlt doch die 6. 6 kann man natürlich auch durch 6 teilen, aber das gilt, die Zahl selbst wird in der Mathematik nicht als echter Teiler definiert, sondern zwar als Teiler, die in eine Teilermenge wieder reingehören, aber sind keine sogenannten echten Teiler. Warum auch immer das so ist und wer auch immer das definiert hat. Und wenn wir uns jetzt die Summe dieser echten Teiler, also von 1, 2 und 3 anschauen, dann ergibt das 1 plus 2 ist 3, plus 3 ist 6, Entschuldigung, dann wieder die Zahl 6 selbst. Und das ist der Grund, warum 6 eine vollkommene oder perfekte Zahl ist. Ja, jetzt werdet ihr vielleicht in eurem Kopf schon weiter schauen und euch überlegen, wie ist das mit 7, wie ist das mit 8, kommen wir da hin, vielleicht 9, 10 und da werdet ihr recht rasch merken, naja, das dauert schon, bis wir bei der nächsten vollkommenen oder perfekten Zahl sind. Die ist nämlich die Zahl 28. Wir haben dann 1, 2, 4, 7 und 14 als echte Teiler, weil die 28 fällt ja wieder raus. 1 plus 2 ist 3, plus 4 ist 7, plus 7 ist 14, plus 14 ergibt dann wieder 28. Also von der 6 als ersten vollkommene Zahl bis zur Zahl 28, also schon einmal von 0 bis 6, ist ja schon einmal eine gewisse Reihenfolge, und von 6 bis 28 sehen wir, dass da etliche Zahlen dazwischen liegen. Meine Frage ist, was ist jetzt die nächste vollkommene Zahl? Und da lade ich euch ein, zu überlegen, Stichproben zu machen oder auch Zahlenfolgen durchzugehen, was immer ihr tun wollt. Vielleicht habt ihr ja Lust, euch mit diesem Rätsel zu versuchen. Keine Angst, am Ende des Tages, ihr braucht es nicht einmal unbedingt googeln.
Ich habe es für euch am Ende des Videos auf der Folie auf den Punkt gebracht. Habe ich so ein paar Zahlen, die danach kommen, draufstehen. Wer also keine Lust am Rätseln, am Rausfinden hat, kann natürlich gleich dorthin schauen. Vorher bitte nicht vergessen, Like, Subscribe und Ring the Bell. Dranbleiben bis zum nächsten Mal. Das nächste Video ist schon in meinem Kopf und bald auch für euch verfügbar. Bis dorthin alles Liebe und viel Spaß mit Zahlen. Ciao, Baba.